Nikolaus Lenau Nächtliche Wanderung Die Nacht ist finster, schwül und bang, der Wind im Walde tost. Ich wandre fort die Nacht entlang und finde keinen Trost. Und mir zur Seite, engelmild und ach so schmerzlich traut, zieht mein Geleite hin das Bild von meiner Totenbraut. Ihr bleiches Antlitz bittet mich, was mich ihr süßer Mund so zärtlich bat und feuerlich in ihrer Sterbestund. Bezwinge fromm die Todeslust, die dir im Auge starrt, wenn man mich bald von deiner Brust fortreißet und verscharrt. Da unten braust der wilde Bach, führt reichen, frischen Tod. Die Wogen rufen laut mir nach, komm, komm und trinke Tod. Das klingt so lieblich wie Musik, wird wo ein Paar getraut, doch zieht vom Sprunge mich zurück das Wort der Totenbraut. Stets finster wird der Wolkendrang, der Sturm im Walde brüllt, und ferne hebt sich Donnerklang, der immer stärker schwillt. O schlängle dich, du Wetterstrahl, herab, ein Faden mir, der aus dem Nabyrinth der Qual hinaus mich führt zu ihr. Untertitelung des ZDF, 2020